Ja, ich habe tatsächlich mal meinen Koffer verloren. Es war zwar in einem Bus, in keinem Zug, aber es war ein ganz schöner Stress, den Koffer wieder zu bekommen. Und es war natürlich auch ein ganz schöner Schock, weil der einfach schon davon gefahren ist und ich habe das jetzt mit dem Zug interpretiert. Dankeschön. Mein Koffer geht auf Reisen, wird hoffentlich nicht verweisen. Und ich will ihn wieder finden, ohne mich zu schinden. Mein Koffer im falschen Zug, wird hoffentlich alles gut. Welches Ziel wir jetzt erreichen, nicht so viel abweichen. Mein Koffer wird jetzt gesucht, ja jetzt wird's aber leicht verrucht. Ich wollte nach Lyon statt Paris, da fühle ich mich mies. Meine Koffer jetzt folgen, schwebe lieben gern auf Wolken. Besser kommt nach Lyon, vernünftigerweise schon. Meine Koffer in den Händen, wie hätte das können enden? Alle Dinge neu einkaufen, ins Shopping ersaufen. Mein Koffer ist großes Glück, darin steckt manches Glück. Stück, Lieblingsstück, das ich halt schon bezichte, dank schöner Geschichte. Mein Koffer ist wieder da. Ich schrei, da gibt gern Hurra. So, das war jetzt das Lied vom Koffer. sein Holm, eine Läger aus an автомобilion zu halten. Wir haben jetzt auch schon einfach, wchnóchen. Ich schei, ich schrei, Angst vor lampen.